Besser aufreißen, jetzt kann ich wieder runnerratschen von der Rosensteingasse zum Gürtel runner zu U6, weil der scheiß 43er, bin ich schon ein Stückl weg, 18 Minuten Wartezeit. Zu den Stoßzeiten, wo die Berufstätigen heimfahren, das kann's ja nicht sein, es ist viertel sieben am Abend. Ja, jetzt kann ich wieder die drei Stationen runnerratschen. Ich bin 58 Jahre, ich hocke seit 43 Jahren, ja, in einer Scheißlage, in einer verschissenen, ja. Ja, jetzt kann ich da runnerratschen, ja, und die U6 ist genauso eingeschissen im Intervall, ich weiß nicht. Ich bin froh, wenn die aus diesem Scheißhäusl Arschloch wären, ja, es ist verschissenen, ja. SPÖ, Grünen wären rausgekommen, weil draußen am Land, ja, da kommen wenigstens die Postautobusse, auch wenn sie nur alle halbe Stunde kommen oder eine Dreiviertelstunde, aber da kommen sie pünktlich wenigstens. Das ist ja Horror da. Schau, die Geschisse, da gehen sie mit dem Regenschirm, die jungen Leute. Ich möchte in der Hurenstadt, in der verschissenen, ja, in dieser verschissenen Wiener Linienstadt nie alt werden, weil da brauchst du keine Jahreskarte. Ich hab eine Jahreskarte, die bringt mich aus wie ein Trottel, ja. Eine Jahreskarte, da kann ich mit alle Öffis fahren, ja. Da brauchst du Wanderkarten drinnen in der scheiß Arschloch, Huren verschissenen Häusl, Hurenstadt. Da, kein Tramway, 100 Tramway fahren raus, statt auswärts nach Dornbach, Neuwaldegg, raus. Du siehst den Arsch von den Tramway, aber keine Frontseiten, keine Frontseiten. Der scheiß Wien, das gehört niederbrennt, ja. Wie der Nero seinerzeit das Rom, ja. Die Hurenscheiß Wiener Linien, die geschissenen. Wenn ich heute einen Schwarzkappler sehe in der U6, wenn es überhaupt erreicht, die Station da unten, wenn überhaupt der U6 kommt, ja, hau ich die Fresse rein, dass die Goschen rein, ja, dass er ausschaut wie ein zweischger Zombie, ja, das Scheißhäusl, das verschissene Wiener Linien. Pfui, spuck euch alles, Rotzen.